Und jetzt geht's in den Kühlraum. Oh, da seh ich gar nix. Da muss ich mit der Wärmebild renna. Wir haben sie umzingelt. Au. Wie unfreundlich. Ich habe hier einen Toten. Aber wenn die das dürfen, dann dürfen wir das genauso. Und ich hör irgendwo so a Roboterkanone. Ja, Sichtweite schaut schlecht aus. Das heißt, wir lassen das dabei. Da vorne ist das Ding. Können wir wieder um? Nee, Gummi. Das ist fein nicht gut. Tja, wie kommen wir denn dann vorbei? Da aa net. Irgendwo ummert? Na, da ist überall zu. Entlang hangeln können wir uns aa net. Und da umilaufen, glaub ich, ist nicht so gut, oder? Oder doch? Gut. Machen wir mal das Ding aus, bevor es noch jemanden verletzt. Ach, da schau her. Du legst dich mal hin. Oh, da ist hell, da ist hell. Ich habe hier einen Bewusstlosen. Scheiße, jetzt hat er mich wieder aufgeweckt. Ja. Das möcht... Ausgeschaltete Einheit. Er ist tot. Ich werde beschossen. Diesmal steht er nimmer auf. Tasche, die haben auch Taschen dabei. Was denn, haben wir noch mehr? Na. Mist, wir haben ihn verloren. Er muss noch in der Nähe sein. Geh mal fierer. Mist, wir haben ihn verloren. Scheiße, wie kumm ich denn da rein? Er muss noch in der Nähe sein. Mist, wir haben ihn verloren. Hä? Er muss noch in der Nähe sein. Jetzt bin ich da rum. Was tu ich denn da? Mist, vielleicht war es nur ein Schatten. Er muss noch in der Nähe sein. Mist, wir haben ihn verloren. Er muss noch in der Nähe sein. Is ja gut. Mist, wir haben ihn verloren. Er muss noch in der Nähe sein. Mist, wir haben ihn verloren. Er muss noch in der Nähe sein. Ja! So, du bist jetzt mal Start. Und wie kumm ich so um? Ohne dass mir das Ding zerlegt. Ja, war nicht so schön. Aber wir haben Medikits. Und da is eh schon wieder eins. Ja, da sieht man gar nix. Das heißt, wir müssen weiterhin so umeinander rennen. Wir schalten's diesmal nicht aus, sondern schalten's um, damit's auch die anderen abschießt, das Ding. Wer weiß, wer noch alles daherkommt. Aua! Gut, das war natürlich nicht so schön. Und da is ja wieder ziemlich hell. Sehen tut man wieder nix. Das heißt, wir müssen weiterhin so umeinander rennen. Du gehst einmal mit. Gut. Einer weniger. Aber es rennt noch ein zweiter rum. Und den Herrn werden wir jetzt einmal überraschen. Feindliche Einheit. Ja, vielleicht nicht so gut gewesen. Wer sind Sie? Wer ich bin? Wer ist da? Kommen Sie heraus! Aufpassen! Wir haben sie umzingelt. Das ist doch ein Witz, oder? Umzingelt? Oh Mann. Wer sind Sie? Mist, wir haben ihn verloren. Er muss noch in der Nähe sein. Warte hier. Feind wird angegriffen. So, jetzt ist Ruhe. Gut, das war's mit den zwei Herren. Ich glaub, jetzt sieht man sogar, wie sie auskühlen. Weil vorher waren sie rot durch Wärme und jetzt sind sie tot. Und jetzt sieht man, wie sie auskühlen und blau werden. Find, das ist ganz nett gemacht. So die kleinen Details natürlich. Sehen wir schon was? Immer noch nicht. Jetzt muss ich erstmal einen Ausgang finden. Da ist was. Gehen wir mal da mit. Ach, da geht's wieder außi. Ja, da sind wir richtig. Das ist gut. Ein Eindringling. Ein Eindringling. Wir haben sie umzingelt. Ja, des kenn ich schon, wie er die Leit umzingelt. Wir haben sie umzingelt. Wer sind Sie? Ja. Oh. Umzingelt mit ein Mann. Des is doch e Witz. Identifiziert diese Frequenz. Der Schalter, und jetzt geht's da oben. So, des is der nächste Abschnitt. Und jetzt müssen wir wahrscheinlich die Geiseln befreien. Finden Sie die gefangenen amerikanischen Soldaten. Da marschiert schon wieder einer. Habe hier einen Eindringling. Sieht gefährlich aus. Wer ist da? Kommen Sie heraus! Geh du doch einer. Wer sind Sie? Seh ich den? Wer ist da? Oh, oh. Kommen Sie heraus! Wir haben sie umzingelt. Wer sind Sie? Also nett san's nicht. Wer ist da? Kommen Sie heraus! Des machen wir nochmal nei, oder? Des war jetzt nix so nett. Da is aber so mordshell gleich wieder. Da oben müssen wir. Triff ich den? Risiko, oder? Machen wir mal Risiko. Hat ganz gut hingehaut. Aber ich glaub, den schalten wir doch lieber aus. Bevor er Unfug treibt. Geht's irgendwo hin? Nirgends. Gehen wir wieder runter. Haben sie da sogar die Kuh getötet? Das sind aber böse Terroristen, oder? Da drüben ist irgendwas. Ach du Scheiße. Gut, vielleicht zeigt er jetzt gleich den anderen. Kommt der um oder bleibt der da vorne? Ich hab ihn schon gesehen. Nikoladze macht mich ganz paranoid.